Der Winter. Das Feld ist kahl. Auf ferner Höhe glänzet der blaue Himmel nur. Und wie die Pfade gehen, erscheinet die Natur als einerlei. Das Wehen ist frisch und die Natur von Helle nur umkränzet. Der Erdestund ist sichtbar von dem Himmel den ganzen Tag in heller Nacht umgeben, wenn hoch erscheint von Sternen das Gewimmel und geistiger das weitgedehnte Leben. Untertitelung des ZDF für funk, 2017